werde konkret, weil Ralf hatte mich gebeten, einmal darzustellen, wie wir denn das Management der Nachhaltigkeit in der Lieferkette über Einsatz von Software heute darstellen. Das Erste, was wir machen, wir haben im, Ralf, wann war das? Mai 2015 haben wir einen Vertrag geschlossen. Und zwar, es ging damals darum, dass wir weggehen wollten von Excel-Tabellen. Das heißt, wenn wir ein Audit dort fahren, dann haben wir Berichte erhalten, massive Excel-Tabellen bekommen, aus denen bestimmte Mängel uns demonstriert wurden. Das heißt also, man würde halt in unserem Fachjargon sagen, die einzelnen Findings. Das Ganze haben wir jetzt derart systematisiert, dass wir gesagt haben, wir haben einen bestimmten Workflow-Prozess mit unseren Prüfinstituten. Das heißt, es gibt eine automatische Beauftragung über das Vendor Compliance System von Z-Log. Da arbeiten die angeschlossenen Prüfinstitute, das sind die renommierten Prüfinstitute, mit denen man in der Regel in der CSR-Landschaft zusammenarbeitet. Und direkt nach Durchführung eines Audits erhalten wir den Report online. Das ist der große Vorteil hier, weil es geht halt, Sie sehen das hier, das ist auch wiederum die Nähe zur Logistik, wir müssen in Echtzeit arbeiten. Wenn Sie sehen, dass Sie dort ein Problem haben mit der Gebäudestatik, wenn Sie sehen, dass Sie ein Problem haben im Bereich Brandschutz, elektrische Sicherheit, Kinderarbeit, Überstunden, Sie müssen sofort reagieren. Jetzt ist es bei KIK wahrscheinlich nochmal eine Dimension, nochmal schärfer, weil wir natürlich halt besonders dort im Fokus stehen in den Medien, das muss man ganz klar sagen, weil wir gerne als Symbol auch genommen werden halt für die Verbesserung der Arbeitsbedingungen. Das war der Grund, weswegen wir uns vor 5 Jahren für dieses System entschlossen haben. Und im Prinzip geht es halt darum, dass man halt sämtliche Bereiche des Code of Conduct, ich weiß nicht, ob man das ganz gut sehen kann, nach Abschluss eines Audits nochmal bewertet. Dann bekommt man eine Gesamtpunktzahl und diese Gesamtpunktzahl fließt wiederum ein in unser totales Managementsystem. Dabei ist es allerdings nicht geblieben. Es ist nämlich so, dass wir jetzt diese einzelnen Findings auch automatisiert jetzt erhalten über die Software. Das heißt, auch hier müssen meine Mitarbeiter nicht mehr hingehen und ellenlos Papier ausarbeiten, sondern man sieht diese einzelnen Probleme sofort auf dem Bildschirm und kann dann, auf der folgenden Folie habe ich das dargestellt, man sieht sofort die Fälligkeitstermine. Das heißt, die Software legt Ihnen diese einzelnen Anforderungen jetzt auf Wiedervorlage. Das entlastet natürlich die Mitarbeiter ungemein, sodass man sich nur auf diese Probleme fokussieren kann, die tatsächlich heute fällig sind, beziehungsweise in den nächsten 3 oder 4 Tagen. Das heißt also, ich komme zu einem Organisationsprinzip über die Software, so wie es noch nie da gewesen ist. Wichtig für Sie an dieser Stelle, dieses machen wir heute alles auf der ersten Lieferantenstufe. Beispiel einmal, wir haben bei uns im textilen Pool unterhalten wir uns über eine Größe von ca. 500 First-Tier-Lieferanten und in unserem Non-Food-Bereich sind es fast 2000 Lieferanten, über die wir uns unterhalten. Das bedeutet also, für uns war es ganz wichtig, auf der ersten Lieferantenstufe Ordnung einmal zu schaffen, Ordnung dahingehend zu sehen, wo liegen die Risiken im Bereich CSR. Und wenn ich die Risiken kenne, und die kennen wir jetzt mittlerweile relativ gut, dank der Software, dann wissen wir auch, mit welchen Maßnahmen wir diesen Risiken am Ende des Tages auch wirklich begegnen müssen.